Guten Tag. Misst et mittlerweile, glaab ich, Part 4 sein. Gestern hab ich elendig verstorben, weil mer zu lang umeinander gelootet han. Aber ich hoff, mir lernen aus unsere Fehler. Die ersten Leute auch schon wieder. Sehr schön. Heit han mer, glaab ich, erzählt zu dritt, der Hasi is grad, weiß der Teufel wo. Beziehungsweise der Meatball. Und ja, wir haben uns jetzt einmal dazu entschlossen, dass wir das da oben, das Lager gegenüber von uns einmal begutachten. Der Elb ist wieder mit dabei, läuft ein paar hundert Meter vor mir. Das ist das weiße Kastl da vor mir. Und schauen wir mal, was passiert. Gestern ist es ja ziemlich rund gegangen den ganzen Tag. Und wir werden sehen. Plan ist weiterhin Lager ausbauen, glaube ich. Solange der Hasenmann aber nicht da ist, ist recht schwierig, dass wir da jetzt verlieren. Haben wir auf alle Fälle einen Laster. Wir haben ja schon equipped grad. 20 Minuten lang. Das wollt ich jetzt die Leute ersparen, wenn ich von Haus zu Haus reis. Gibt's nicht auf Video, aber ich hab ganz nette Waffen und einen Rucksack voller Fressen und Mun und weiß der Teufel. Warum sich das Ding jetzt hiewirft, das weiß der Teufel. Das war der Sicherheitshinwurf. Du bist ja schon fast dumm. Du hast Stefania Capones Auto verkauft. Wegen dir war's beinahe draufgegangen. Mike, ich hab das alles schon einmal durchgemacht. Das langt für ein Leben. Jetzt ganz langsam. Lass uns dir das erklären. Da gibt's nichts zu erklären. Du bist schuld. Na, so einfach ist es nicht. Die haben da e Kiste hingestellt. Völlig wahnsinnig. Kann man da rein, oder? Nein. Ist die personally locked, oder wie? Geh mal du da rauf und schau mal rundum und ich probier dann, dass ich's mit dem Hammer da hau. Vielleicht ist er dafür da, der Hammer. Keine Angst, gell, wenn's scheppert. Ja, ja. Schau mal da bei der Mauer. Kann man nix tun. Schau mal da. Was? Du bist ja ganz durcheinander. Nix. Jetzt red doch keinen Schmarrn. Bin ich trotzdem kurz dagekommen. Das hat sich direkt angehört, als hätte er neben mir eingeschlagen. Das Gutachten von der Fania ihrem Auto ist fertig. 5 Minuten bin ich da. Ja. 5 Minuten bin ich da! Das hast du gesagt, währenddessen du knockert bist. Sag's, wie's ist. Weil er uns das Auto verkauft hat. Die genau watscheln gehört. Schaut denn in unsere Basis aus? Wenn wir da hinten sind. Schau ich mal um mich. Bis jetzt war bei Mike noch nie irgendwas. Ja, die Betonung liegt auf bis jetzt. Steht noch was. Ja. Nur mal kurz schauen bloß. Okay, der kommt. Was? Ah, Hund kommt. Pass einmal auf mich auf, ich lauf einmal da zu dem Verkäufer. Da vorne, wo ich jetzt bin. Ja, dass die irgendwo hinlegen. Wenn du wissen willst, wo er das Geld her hat, dann musst du ihn fragen. Das ist ja schon peinlich, ne? Das ist seine Jackentasche. Ja, das ist bei der Viere. Und das schaut vielleicht ein bisschen neugierig aus, aber du darfst es, du bist seine Tochter. Ja, wenn wir uns vielleicht länger als 2 Tage schon kennen würden. So, jetzt. Kommen wir zum Brunnenwirt. Schau mal ein bisschen rundum, gell? So links und rechts von mir da. Ja. Ja. Du, Rosi? Na, andermal. Okay, dann trink ich eine mit für euch. Ist irgendwas? Na, passt alles. Also, bis später. Pfiat euch. Ja, richtig. der das Geld mit seinem Urlaub verdient. Helix. Herr Hasenmann? Wer sagt denn, dass ich jetzt was anhab? Weiß net. Hasi, net zum roten Auto gehen, gell? Die alte Minenfalle. Die gute alte Minenfalle. Ja, vor allem zu komm Schluss. Ist alles bloß wegen so einer Kamera. Saublöde Idee. Weiß ich net, bei dem Kräner gibt's nix. Ja, gar nix. Ich hab en Laster stehen lassen, Hasi, und kannst mit dem fahren. Ja. Laufen wir mal Richtung Lager. Weg. Genau. Stream lauft, Herr Hasenmann, gell? Bloß dass Bescheid weißt. Was? Stream lauft, Herr Hasenmann, bloß damit Bescheid weißt. Die Kamera wird abgeschafft, und zwar heute noch. Hättest das ja vorher sagen können, bevor ich gesagt hab, dass ich nackert bin. Ja, es schaut da schon keiner was weg. Ja. Mein letzter Rest Bieserl. Oh mein Gott. Was, mein letzten Rest Bieserl? Ja. 2 Meter kürzer und ich war eine Frau geworden. Den letzten Rest Schniedel, Popidel. In dem Heisel, da ist eine taktische Weste, wenn du nicht brauchst. Oder hast du eine? Na, hol ich mir schnell. Nur so einen komischen Gurt-Weste, das ist doch besser. Tactical Vest, meine Damen und Herren. Jetzt ist er rundgegangen. Hat's offensichtlich ein paar Mal geschehen. Das will ich jetzt aber nicht. Und wieso nicht? Da ist es eine Zeit lang kein Farb mehr zugibt und geht's mir sowieso kein Trumpf mehr. Keine Ahnung. Ja, die kann man sowieso zusammenschmeißen, machen wir keinen Stich mehr. Hast du nicht gesagt, dass du gar nicht verlieren kannst beim Schafkopfen? Mission Success, Liesel. Ja, erst wollten wir schon runterfahren, aber das waren 8 Kilometer weg. Jetzt der sich nicht streiten, das nächste Mal gewinnt wieder ein anderer, das ist doch ganz normal. Aber ich mein, man kann das Ganze natürlich auch ein bisschen aufpeppen. Was? Ja, Entschuldigung, wenn's um nichts geht, oder? Dann strengt sich keiner an. Das Verlieren, das muss ein bisschen weh tun, das Gewinnen muss eine richtige Freude machen. Da ist mehr Konzentration dabei. Wir erhöhen jetzt einfach die Tarife. Ja? Ist wieder Waffenkisten drin in dem Ding. Sehr wunderbar. M6 Landmine. Was zum Teufel ist das denn? What shit is this? Ja, gerichtete Waffen. Also Mine. Das macht jetzt einen großen Unterschied. Hund, ich hab, glaub ich, die Befürchtung, dass ich da mit der Motorsäge über die Goschen fahren muss. Hast du einen Tank dafür? Brauchst du Benzin auch, das musst du mit einmischen. Interessant. Ja gut, was kann man da mit dem Ding? Baumschnee abholzen. Ja. Voll schnell. Ja, kannst du irgendwo dann hielegen oder so. Ich tu mal kurz Baum fällen. Gell? Ich loot bloß das Zeug noch, was da noch liegt. War das Auto rot oder was? Ein Zombie hier. Ich wollt schon sagen, grad hab ich ja grad einen Zombie gehört. Ich hab en Schiss in die Fresse. Was? Rot? Fuck. Wo is es? So, ich Mine angeschaltet. Oh Gott. Jetzt is er dot in de Mine. Schau, das war's mit dem Baum umsage. Wieso hast du ein anderes Auto gefunden? Da is er, da is er. Ja, ja, ich seh ihn schon, ich muss bloß ein bissel weglaufen. Hat der sich nicht geschossen? Bist du dahinter? Wo is denn der Zombo? Lauft denn da so verrückt auf den Zombie zu? Ich hoff, dass er explodiert. Gehst du weg oder dann schieß ich? Ah, jetzt lauft er weg. Lauft jetzt dir noch? Mhm. Ich glaub schon. Steht er da dahinter? Soll ich schießen? Ja, kannst du. Verdammt, reißt er das mein Visier weg von der Waffe, wo ich in der Tasche hab. Hä? Mein Visier is weg von der Waffe, die ich im Rucksack gehabt hab. Das is in der Tasche. Ah, ja, genau. Wer schießt denn? Ich schieß, ich hab ihn runtergeschossen, nein, mehr. Spannend. Ja, und drum wird das ganze Projekt auch sofort wieder eingestampft. Also nicht da vorn in die Baum ei. Gehen wir mal zum Hase zurück. Da is mir zu gefährlich. Ich glaub, ich hab noch ein Auto gefunden. Ja, meins is nicht, oder? Hinter der Kirche. So, ja, genau, so ein oranges is. Ja, das is meins, das is hinter der Kirche. Ja. Das sieht man voll von meiner Seite. Ja, aber da hinten is keiner. Ja. Also, der Spawn is voll weit davon, weißt du? Wie is der Plan? Schau mal, im Militärlager wird schon einer kommen zum Looten. Ja, ich scout schon. Ja, gut, dann eben sie und noch zwei. Ja, da bei uns oben, das is gefährlich. Machen wir aber gute Karten davon zu. Oh, schau ich dann gleich. Der is übrigens auch noch da. Weiß ich, da is schon Waffen eigentlich. Schauen wir mal, was für Changes das gegeben hat. Gut, dann probieren wir's eben noch einmal. So, geht doch, oder? Sascha? Kann man das schauen? Map. Ja. Ja, gut. Was, es gibt Respawn-Kosten für was das? Danke, Sascha. Südöstlich von Telos is jetzt ein Trader beim Berg 34, da kann man auch wo. Der is nur 300 Meter von mir weg. Siehst du da nicht hin? Nein, ich seh ihn nicht. Aha. Position wechseln. Ja, grüß dich, Hubert, ich bin's. Ich hoff, du hörst die Nachricht jetzt noch rechtzeitig ab. Also ich hab zur Not einen Multigun, gell, falls ich stirb oder jemand anderer. Und die Rosi is mit der Franzi. Mit Revive und Ding. Ich radl jetzt schnell in die Brauerei und gleich bei deins, gell? Ja. Bin schon gelaufen, gell? Ja, ja, ich wart bloß ein bisschen. Heut schauen wir mal, ob ich keinen Blödsinn mach. Da tät ich mich nicht drauf verlassen. Ja, nicht. Aber egal. Du siehst eh hin zum Militärlager, gell? Also. Ja, jetzt momentan nicht, weil ich grad lauf. Mir tut es leid, was gestern passiert ist. Ja. Ich mein, ich hab dem Gregor nicht direkt was gesagt. Aber lügen hab ich auch nicht können. Das hat ja keiner gesagt, dass das so ist. Ganz im Gegenteil. Das nicht. Noch nix schießen gehört, noch nix, gar nix. Und alle Angst vor uns. Wir wissen ja, dass wir zu dritt sind. Ja. Der Chef, und du Wann's zuerscht ka Scheiß mehr kjennen, zum ganzen Server herkommen. Tschüss. Tschüss. Jeder an seiner Stelle ganz genauso reagiert. Und jetzt hörst du auf, dass du Vorwürfe machst. Weil wenn immer jeder deinen Scheiß macht, die gleiche bewegt sich schon wieder. Selbst wenn, Charlie wird vielleicht nie wieder gesund. Schön. Wie kann man so Kisten finden? Ah, einfach ganz normale Loot-Steine, oder wie? Was für Kisten? Ja, nein. Autos meistens. Also ich hab's immer nur in Autos gefunden. Okay. Was ist denn da los? Was ist denn das? Was ist denn da los da vorne, hä? Runter können Sie ausmachen, hinter der Kurve ist ein Unfall. Da müssen wir länger. So was, hä? Ich hab einen wichtigen Termin, verstehst du? Ja, den haben andere Grieße auch. Ja, schon, aber nicht ein Zeug, wie ich hab. Ja. Ja, Baby, du, ich bin's. Ja, tut mir leid, aber ich bin zum Mittagessen nicht gekommen. Nein, nein, das liegt nicht an mir, verstehst du? Ein Riesenstau ist das da. Ja, mittendrin stecke. Ja, du tust mir was auf die Seite, gell? Ja, servus, bitte, Bussi. Oh, leck, der Trailer ist so scheiße, da kann ich überhaupt nicht hinschauen. Ja, aber du siehst, wenn du noch hinlaufst, oder? Nein, nicht. Ich will noch mehr Position wechseln, das hilft nicht. Bin mal Start. Ah, war irgendwas anderes. Ich mein, der Pfad weg hier. Treffen uns alle beim Haus, oder was? Kannst du da in die Stadt gehen? Ich hätt jetzt so mal gewartet. Beim Scout. Man trifft sich beim Scout. So gewartet, bis einer Militärlager geht, da geht jetzt sicher einer hin. Also, ich kann natürlich schon nachvollziehen, was der Conny, ich mein, der Herr Dipfer geäußert hat. Jetzt kommt der Sache schon rein. Die verstehe ich natürlich auch. Also wisst ihr was, jetzt langt's mir fei. Ich red jetzt wieder so über das. Darf man überhaupt beim Trader campen? Ja, ja. Also ich verhalt mich ja schon komisch, wenn ein Fotoapparat auf mich gehalten wird. Aber dann nur. Vergessen wir halt das blöde Drum da. Was wird da schon passieren? Schon ja eh bloß drei Sitzungen, oder? Nix für ungut, Herr Pfarrer. Ich find, die Froni hat recht. Wir kommen doch sonst überhaupt nicht weiter. Also ich bin für das Tempolimit. Meinetwegen können wir auch gleich einen Wespenblitzer installieren. Und so ein Trader sogar erschießen. Kommt ja keiner mehr. So langweilig. Ich glaub, ich sitz in so ein kaputtes Gebäude auf. Ja, du, ja. Ja, so ein Hund kommt schon wieder irgendwie. Na, lass ihn. Nicht umeinander schießen. Nein, das sowieso nicht. Sowieso nicht. Metal Scraps. Ja, gut. Stadler, schauen Sie halt bitte die Lieferanten auf die Finger, weil sonst fehlt wieder die Hälfte. Ich bin das letzte Mal nicht dran schuld gewesen. Das hat ja keiner behauptet. Was sind Sie so zuwider? Hat Ihnen Katharina wieder geärgert? Entschuldigung, Herr Stadler, ich bin dann gleich wieder weg. Wie bist denn du hergekommen? Gerade. Hast du bei Maddox noch nicht abgehört? Na, wieso, ist was passiert? Na, Dass die Türen immer nach außen aufgehen müssen, das nervt jetzt. Wenn ich den jetzt verpasse, dann muss ich wieder 2 Wochen auf einen neuen warten. Was ist mit deinem Auto? Das hat sich der Sascha ausgeliehen und dann sind die wieder mit hoch. Warum leihst du ihm auch dein Auto, wenn du es selber brauchst? Weil er mir nichts gesagt hat. Hat sie einfach deinen Schlüssel genommen? Ja, aber er hat mir einen Zettel hingelegt. Also, bitte. Ja. So. Die Frage ist, ob jetzt das Auto gehört oder war das was anderes? Ich will bei dem überhaupt nicht. Rennen. Wie ein Auto einfach. Wieso? Sie kennen ihn doch gar nicht. Doch, seit gestern auf Nacht schon. Der hat mich beim Katteln sauber abgezogen. Schalldämpfer, na endlich. Was brauchst du noch an Schalldämpfer? 14 hab ich gefunden. Da, mein ich, haben wir uns was eingefangen mit deinem Papa. Das erklärt, dass ich kein Geld mehr. Was denn für ein Geld? Ach, nix. Kann auch woanders herkommen. Also jetzt hast du mich neugierig. Da sind Türen offen, Alter. Militärlager. Vor die Mitte den weißen Dinger. Entweder war da einer oder da ist noch einer. Da hab ich keinen gesehen. Die grünen Dinger hinten sind noch zu. Wollen Sie ihn lieber hinlegen oder auf den Stuhl? Ja, Tore sind offen. Ich muss dir was sagen. Nein, nein, mach du. Nein, bitte, fang einfach an. Ich geh aufs ganz Vordere. Über was genau? Dort war auf alle Fälle einer oder ist noch einer und lootet irgendwo. Ja, die kleinen Gebäude sind alle zu, aber von die Runden sind zwei offen. Ich weiß, ich hab wieder jammert. Entschuldigung. Nein, bist nicht. Ich hab mich nur so über meine Freundin geredet, sie hat einen ziemlichen Löffel. Hast du ein Erste-Hilfe-Ding gefunden, Lex? Ja. Brauch ich später. Du darfst bei Tag und Nacht bei mir auskotzen, ja? Wo ist er denn? Party. Party-Bub. Jetzt bist du dran. Hasi schaut auch voll ein. Wie weit ist denn das von dir aus, Hasi? Nix. 700 Meter, oder was? Also, eigentlich genau dasselbe. 1,2. Dann kannst du sauber schießen. Ich hab echt nicht gedacht, dass bei den Gemeinderatssitzungen so lustig Ich bin jetzt eigentlich da hingelaufen, dass ich den Trader anschauen hab können, aber ich seh keinen. Lauf ich wieder natt dahin. Ja, da ist ja meine Lieblingsbürgermeisterin. Was? Was, du Schnaps? Oh, ich weiß, wo ich hinlauf. Zum Red Burger. Ja, das hat bei dir noch nie was Gutes geheißen. Also, was willst du denn? Ich will mich entschuldigen. Kann es sein, dass mein Hörgerät schon wieder nicht richtig funktioniert? Hat der gesagt, er will sich entschuldigen? Darf ich erfahren, für was? Weißt du, wegen ein bisschen Webkamera. Ich mein, da bin ich ein bisschen, ja, das ist ja nicht bloß, dass ich da Was habt ihr so lange gebraucht zum Looten? Wahrscheinlich schon. Wir sind in so einer Halle drin. Ne, zwei Hallen sind offen, also ihr wart schon in zwei drin. Mich wundert's, dass die Gräner noch zu sind. Entweder lootet er noch oder ihr macht da gar nicht auf. Das ist halt die Frage. Die Leute, die sollen ruhig alle wissen, was wir da im Gemeinderat alles zu reden haben. Na ja. Wie lang ist der Server? Ja, gut, gell. Schon Zeit da, der Server. 20 Minuten. 25. Wird schon irgendwann kommen, so eine Party. Ich lauf kurz vor Häuser durch dabei. Froh, dass das jetzt in dem Internet steht. Sonst darfst du Klickmillionär werden. Bürgerkleidung hab ich gefunden, braucht die? Nein, wir haben schon eine gegeben. Komm schon was. Wer weiß, für was man das Ding mal brauchen kann. Und überleg dir in Zukunft lieber zweimal, bevor du dich mit die Brunnerweiber anlegst. Wo ist die Action? Normal wird da immer gekämpft. Normal die ersten zwo halt erschossen da in der Stadt gleich. Was sind denn da noch irgendwelche Container, was sind denn die grünen Punkte oder was? Was Punkte? Also die Ja, Verkäufer. Und die braune? Auch Verkäufer. Oh, okay. Poppy und Ferris. Auf dem Server eigentlich im Flughafen ist da was los? Weiß ich nicht, da wird ja nur wieder voll geschossen, wenn du da in die Nacht hiegehst. Ja, einmal, wie ich da runtergelaufen bin, letztes Mal, oder wie gestern eigentlich, oder auf dem Flugfeld ist es auch voll abgegangen. Ja, aber da hast du überhaupt keine Chance, weil da immer irgendwo einer rumliegt. Das kannst du vergessen. Ja, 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 klar. Da liegen so alle mit die fetten Gewehre rundum. Eh klar. Aber umeinander campen langweilt mich ehrlich gesagt sehr. Aber wo kann man hin? Man weiß es nicht. Na, ich warte ja, dass in der Nacht was kommt. Dann gehen wir da mal hin. Weil kann ewig dauern. Dann kriegen wir erstmal wieder kurz einen Herzinfarkt. Also ich glaub nicht, dass da jemand drin ist. Es waren auch ein paar Türen in der Stadt offen. Du meinst, es ist gescheit, wenn du das die ganze Zeit so umeinander machst? Das mach ich mein ganzes Leben lang schon so. Ich hab nie was verloren. Mei, dieses Dreckshundsviech, ich flipp aus damit. Na, da schon, na, warst du ganz weit links beim Looten? Ja, ich bin halt einmal quer durchgerannt. Ja, warst du ganz am Eck von der Stadt? Ja, das glaub ich. Also, da hast du Militärlager gestoßen, so wie geht? Ja, doch, kann schon sein. Ja, gut, dann hast du da gelootet. Ja, Opa, wir sind ja schon auf dem Weg. Bis gleich, ja. Mein Hund, wie du mir auf den Sack gehst. Darf ich bitte das schießen? Über den Schalldämpfer. Ja, ich bin ja nicht da. Drecksviech. Hör mal zu. Ich kann mir vorstellen, wie es dir geht. Ja, das glaub ich nicht. Morgen gleich wieder das rote Auto, da seh ich, ob sich schon zerrissen hat. Mitten am Dorfplatz. Ja, das kannst du nicht. Und deswegen sagst du jetzt besser nichts. Kann man Hund eigentlich looten? Was soll denn deiner Meinung nach jetzt tun? Beruhig dich. Ich hab mich noch nicht einmal Weiß ich nicht. Musst du ausprobieren. Nope. No, no, no. Sascha ist ein Vogel, ne? Da ist noch nichts gespawnt bei uns im Netz. Sonst fahren wir da gleich hin. Das ist ja kein Ding. Aber 4 Kilometer umeinander fahren. Hä? Nein, nein, nix. Ich will grad fragen, wo unser Auto steht, aber ich weiß, glaub ich. Der Laster oder was? Ah, oder haben wir nur eins? Ja. Ja, hinter der Kirche. Ach so, ja, das hab ich nicht gewusst. 4 Kilometer, es ist eh nix auf der Karte, außer der Container rechts, aber der interessiert ja keinen. Ja, eben. Also, sobald uns ein bissel natter ist, fahren wir hin. Ansonsten können wir mal ins Industrielager reinhauen und Metal Scraps suchen und das Lager weiterbauen. Ei. Ich weiß jetzt nicht ganz, was ich mit dem Ei anfangen soll, aber okay. Spiegel. Ei heißt in der französischen Sprache ja. In der was für einer Sprache? Ach so. Ich hab verstanden, Matrosensprache. Ob Matrosen befallenen Menschen auch Sprache haben, extra? Matresse. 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 Le Matresse. Ja, wo bist denn du, Mann? Abgelaufen, du bist jetzt gegenüber von mir. Wie lang ist denn der Container unten oder so? Bei Bürgergas? Da müssen ja schon da, oder vorher, oder? Der muss grad gekommen sein, vor 9 Minuten. Von da oben, oder? Ja, von mir, ja. Laufen uns dann die ganze Zeit. Ja, schießt er nur wieder noch 2 Sekunden. Ja, das is aa irgendwie moddig. Ja, der steht da, wo kein Auto sich raus. Das hören wir sowieso, wenn da jetzt jemand in der Nähe das Ding zerreißt, das Auto, ja. Ja, voll. Ja, keine Ahnung, hat man so ins Industriegebiet, das darf man sonst da sitzen und warten, das stinkt da nach Arsch. Ja. Mir wurscht. Also nordöstlich vor dir war ein Ja, den mein ich. Ja, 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 ja. Ich komm mal zu dir. Ja, nein, Gott, sie kennt mich. Sicher. So weiß ich nicht. Okay, ist tot. Oh, leck mich jetzt, okay, mein Gott, sie fixieren mir eine Boxen auch noch. Da fahren wir, da Ah! Auf zu dem Ding, da, scheiß der Hund drauf. Ja, probieren wir's, bleiben wir einen Kilometer davor stehen und kämpfen uns fertig. Was, ey? Bei drüben ist die Base, wir müssen uns Ost. Ja, da war letztes Mal aber kein da, also vielleicht ist es so. Wo, ja, stimmt. Was für Richtung laufen du, Pause? Richtung Hauptstraße. Ja, hab ich die gehabt. Ja, die renn gegen die Wand, ich Strahlo. Strahlebahn! Also, der Sound auch noch mit einer Boxen dazu, jetzt hätt's mich fast vom Hocker gesehen. Mit einer Boxen, du Volldepp. Ja, du nicht, er mit seinen Boxen. Na, aber der Hauptleus hat schon auch gern Boxen. Ja, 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 ja. Ja, aber keiner. Ja, aber doch nicht. Das ist gut. Aber der Herr Hasenmann ist wieder zu fein. Fein, fein. Ich lauf ein auf der Hauptstraße Richtung zu dir, ja. Ich bin die Hauptstraße. Deine Mutter ist die Hauptstraße. Ja, ich bin schon über der Hauptstraße, also ich lauf nördlich. Ein Vehicle Repair Teil haben wir nicht, oder? Für den Gun. Vielleicht. Ich schau schnell, was ich noch was mitgenommen hab. Doch, eins hab ich. Was? Was ich da damit? Was? Nein, nur wenn's war. Oh, Earplugs. Und by the way, ein herzliches Hallo an die Zuschauer, Menschen. Wer ist überhaupt gekommen? Ich seh im Chat überhaupt nichts. Was ist da los? Wo ist der Leberkas? Wo ist der Hyena? Wo ist der Juli? Wo ist der Gott 452 irgendwas? Ich kenn mich nicht aus. Ja, Plan lautet folgendermaßen, noch ein bisschen umeinander campen, leider. Einfach nichts los ist. Supply Van aufsuchen, Gegner ausschalten und NPCs ausschalten. Wie will sie? Das sind gute. Wo steht's denn? Wo steht's denn? Wo steht's denn? Ich hab keine Ahnung. Irgendwo steht's auf alle Fälle. Also ich bin neben dir. 4,3 Kilometer. Hoffentlich wirst du nicht runtergeschossen. Sagt ja keiner. Wir transportieren einen Blämitopf mit Scharfschützengewehr. Kannst du da rausschießen? Du musst mit 20 Leuten sitzen und dann fahren wir Vollgas rein. Nein, jeder mit dem MG. Aha, ja, der Sniper und eine Nahkampfwaffe, schau dir an. Ja. Bin ich, ja? Ich hab die AK, hab ich noch. Da links rum ist so Lager. Das ist noch nicht viel aus. Kannst du mir auffüllen, weil das sieht man von da schon. Oh, wenn ich gucke, sieht man eh richtig. Also du wusstest das so. Es schaut halt aus wie ein normales Gebäude irgendwie. So wie ein normales Gebäude. Wie, der Chat ist voll. Ja, das is gestern die ganze Zeit gekämpft worden, da müssen wir aufpassen. Wie, der Chat is voll? Ich seh im Chat nix. Wo sind se alle? Bei mir wird im Chat nix angezeigt. Jetzt? Ja, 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 hey, weißt. Ah, jetzt hat funktioniert. Jetzt is gut. Die schreiben da wie die Wilden. Ich hab die erste Nachricht hab ich jetzt gesehen. Hehe, hab ich gesehen. Ja, sonst kann ich nix lesen. Ich weiß nicht, was da los ist. Aber ich hab jetzt meinen Chat nei gestartet. Das letzte, was ich gelesen hab, ist vom Juli, hehe und Smiley. Ich hoff, dass es ab jetzt geht. Ja, da sind auch schon vier Leute, die zuschauen. Was ist denn da los? Hallo. Ja, für alle, die es noch nicht mitgekriegt haben. Kilometer weg bleiben wir hier, oder? Wahrscheinlich stimmt ja meine Anzeige da unten sowieso nicht. Das ist unser Ziel. Supply Van. Ja. Dann haben wir da mit Sicherheit nicht allein. Ja, wir warten ja. Ja. Kämen dort auf alle Fälle irgendjemand. Ja, aber bis zu 200 Stunden noch. Guten Tag, Leberkas, Leberkas, Servus. Das ist meines Erachtens die hochkarätigste Unterhaltung, die ich an dem heutigen Tag lesen durfte. Passt, habe die Ehre. Chat funktioniert jetzt, glaub ich. Wie geht's, meine Damen und Herren? Alles cremig im Staate Dänemark? Ich glaub, das ist Prüfung, ich bin mir nicht sicher. Probieren wir's lieber nicht aus. Macht's gleich wieder bum bum. Nein, ist nicht so reif vom Kurze. Nördlich, nordwestlich von Fü. Sau gut. Das, ja, muss ich leiden. Das hört man gern. Ja, so. Jetzt probier ich mal schnell was. Und zwar, ich hör nix, weil der Hasi so laut ist. Ich hör einfach nur brrrr. So, jetzt, ich probier jetzt einmal schnell in-game einen Streamnamen zum ändern, und zwar in Barbarian Let's Play Bindestrich und was wir grad spielen. Jo, passt. Hau die in dei Set und schieß ihnen alle in die Fressluke. In das Waldstück da, oder was? Das ist sehr gut, meine. So, jetzt hab ich mir einen Streamnamen mal geändert. Ich hab keine Ahnung, ob's funktioniert. Ich glaub, F5, also aktualisieren, kann Licht ins Dunkel bringen. Das ist Militärlager, da muss man aufpassen. So komisch. Voll gleich. So, jetzt muss ich wieder aufpassen, jetzt haben wir da. Ich möchte quasi aufs Berg laufen. Ja, direkt gleich Scheiße. Ja, da ist nix zum Stecken. Also in die Stadt von Geneva. Sie, Sir, braune Headset. Schon geschossen, aber nicht auf uns. Ohrstöpsel raus. Muss schnell das Visier wechseln. Sicher irgendwo anschießen da, wie da beim Berg. Aber die schnappen uns, die Wichser. Wir müssen von dem Gebiet markieren. Wo? Da haben zwei Fahrzeuge von uns, zwei, drei, vier, fünf, sechs Seiten. Die sechs alle, ja. Ja, die sechs. Aber der braucht jetzt nicht. Das ist eine Patrouille. Schon, gell? Die gehen so komisch. Die gehen so komisch. Aber nicht, wo ist so, das ist die Gebiet schon. Ja. Das is, glaab ich, der Lootpunkt. Do schauen mer jetzt einfach hie von irgendwo. Bloß, dass mer hiesehn, oder? Ja. So, Mister Leberkas, jetzt muss ich da e bissel aufpassen, also net wundern, wenn ich im Chat net so viel les. Sonst gibt's Ärger. Nee, du bist weiter oben. Das is der Lootpunkt, meinst du? Ich glaab schon. Das is ein Auto. Oder wo war irgendwo? Das is ja e Military Van, oder? Ach, das is e Geiselding, oder? Da kniet jemand zwischen die Autos drin. Ja, du kannst sehen, du siehst nix. Ich net. 530 Meter is das. Warte mal, wo is denn das? Ich stell mich auf 500 Meter. Ja, ich kann schon schießen, aber. Nein, nein, nicht schießen. Nein, du, ich mag jetzt aa net. Ich tät eigentlich warten, bis andere Leute die Typen da schießen, dann wissen wir, dass jemand da is. Ich glaab, der läuft, glaab ich, unten nach. Also, das is. Ja. Ja, die tät ich schon treffen, aber dann kommt die ganze Patrouille wahrscheinlich und schießen auf uns. Das is nix, wenn da noch jemand anderer hinschaut. Auf wen, der Russen? Auf uns net, oder? Der Mann stinkt dermaßen nach Bier, der ist randvoll mit Alkohol. Na, solang sie net unten passt und is dann irgendwo in der Nähe. Tja, Schlag ist brutal. Eindeutige Geschichte. Ich lauf auf, oder? Ja, Richtung Auto. Also, wie viel Meter werden's denn sein? Die legen sich alle vorm Auto hin. 500. Ja, das is ja, oder? Ja, aber die ganze Zeit. Ich kann uns mit Signal ganz einfach warten. Kämpfen schon Leute, die holen uns dann. 500 Meter, haben wir gesagt. So, so. Ja, 500 bis 550. Je nachdem, wo du hinschießt. Da können wir gleich den Blick. Also ich Vollgas. Ich müsst bloß noch en Punkt treffen, dass ich genau auf der Geisel-Meteranzahl seh. Oder irgendwie. Aber wenn du Murks magst, dann ist es unser Bier, weil wir tragen Verantwortung. Ah ja. Sag mal, was sagen die Bekannten, die Angehörigen? Schau dich mal ein wenig rundum an, wo die Berge, also, ja. Ja, ich schau mal ein wenig. Da bin ich nicht dazugekommen. Tut mir leid. Ist doch der erste Weg. Was treibst du denn da? Ich schau da noch rechts vor die ganze Zeit. Wegen der Verantwortung. Ich mein, eine ganz seltsame. Ja, Supply Van, das is schon auf unserer Seite, der Van. Wir sind schon Dinge, gell? Ja. Haben die da geschossen oder irgendwas? Ja, ich hör's. Kommt der Heli? Oder noch landen? Land noch her. Am besten. Schau mal, vielleicht landet der hinter uns. Der hat ein Ding dabei, oder? Ein, wie heißt das Ding? Ach, das is ein. Fliegt nie. Ja, oder? Ja, jetzt seh ich nimmer. Wir brauchen mit Scharfschützengewehr auf. Ah, ich seh einen, ich seh einen laufen. Der hat einen erschossen oben. Da, wo der Dodi liegt, hinter dem Stor, kommt er daher mit dem Scharfschützengewehr, mit dem dicken. Nein, wart, wenn er bei den Typen ist, der schießen. Ja. Ja, jetzt halt versucht er den Typen zum Looten. Ich seh am ganzen Ding nur eine Person. Woher kommt denn der? Das ist der mit dem Helm. Wenn wir Richtung Van schauen, rechts oder was? Das ist der mit dem Helm. Links, links. Jetzt ist er gleich am Van dort. Also das schaut mir schon nach einem Spieler an, der hat gelootet, aber. Ja, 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 aber rechts ist noch ein NPC, siehst du das? Ja, jetzt möcht er den erschießen. Hoffentlich erschießt er ihn, 0 Meter. Ja, der hat Geisel erschossen, was auch immer. Dahinter kommt noch einer, dahinter kommt noch einer. Und jetzt kommt, kemmen, das müssen mer dann schon. Wenn der zweite aa da is, oder? So lang warten mer. Ah, jetzt kummt's Auto aa noch. Ja. Sagt's dann einfach, auf was mer schießen. Ja. Ja. Anderer liegt hie, der hie gehört nicht mehr. Wird noch geschossen. Ja, der steht auf dem Heli. Ja. Ich hätt jetzt Vollgas an im Visier. Ja, schieß, schieß. Ich versuch, einen Reifen zum Treffen vom Auto. Ja, lieber die Leute, die können nicht da. Einer liegt noch hinterm. Sicher. Wart mal. So, ich versteck mich mal ein bissel hinterm Baum. Der is nach links gefahren. Der is weniger. Der kommt jetzt. Okay, da kann man den Reifen nicht kaputt machen. Ich hab fünf Schuss mit der Panzermine eingeschossen, der ist verreckt. Ich hab aber den Typen auch getroffen, hundertprozentig. Aber Leute, ich muss aber fett reinballern. Wart mal. Ja, eine Leiche liegt da oben. Ja, was? Ich hab noch eine Kugel nachgeschossen, ich wollt bloß schauen, ob die einigermaßen trifft, wo ich hinziel, aber passt schon. Wo is denn jetzt der Heli überhaupt? Auf den haben sie geschossen, der gehört nicht zu ihnen, das ist gut. Aber siehst du den, wo der ist? Na, der, glaub ich, der ist hinterm Hügel, ne? Warten, warten, warten. Ja, ja. Ich seh jemanden laufen rechts von die Wänd, von die Dinger ganz weit hinten. Der lauft direkt auf mich zu, 500, 600 Meter. Jetzt liegt er hinter einem Stor, Hausing. Ja, warte mal, ich seh ihn noch nicht ganz, ich muss weiter fliegen. Er grabt da umeinander, irgendwie in der Luft, keine Ahnung, da kann was dazwischen sein, was ich grafikmäßig nicht seh. Ja, okay. Zwei Leute mit dem Scharfschützengewehr und Ghillie auch wieder. Lauft auf uns zu und schaut in unsere Richtung. Wo ist denn das ungefähr? Ja, wo für einer? Das ist jetzt extrem schwierig zu erklären. Hasi, genau fast geradeaus nach Westen. Von uns aus. Der eine lauft in der Hocken runter zu uns, der andere legt sich dahinter hin. Er lauft direkt auf mich zu. Ja, genau, aber relativ weit rechts. Ja, wenn einer auf die Tour läuft und du kannst schießen. Ja, den hier, ein Plan ist, auf den einen wird geschossen und der Sniper hinten schaut, wo's herkommt, 100 Pro. Jetzt lauft der andere wieder hinter den Hügel weg. Ich seh bloß seinen Kopf und er lauft wieder nach links in Richtung Van. Ich seh ihn nimmer, Stein dazwischen. Nein, beide verloren. Beide verloren, da liegt jetzt genau ein Dings vor mir. Ja, dass du vielleicht rechts von der Dings, von der Stein vorbeisägst oder so. Ich mein, die haben auch nicht blöd, das ist das einzige Waldstück, wo so ein Schuss herkommen. Wieso einer um? Da lauft jetzt einer hin, gell, da ist der Schussmann. Siehst du, Lex? Ich seh ihn, ja. Erst wenn er weg ist. Ja. Jetzt liegt er genauso. Wenn er stehen bleibt, jetzt schießen. Bist du? Komm. Das gibt's ja net. Was jetzt, net drauf, oder was? Auf den wird schon geschossen. Auf den wird geschossen. Ja, das bin ich. Du, Lex. Jo. Jo. Der ist dann da, oder? Ja. Der rennt jetzt mit dem Auto mal. Schau du ein wenig nach rechts ab, ob du den anbringst. Oder schau die Zukunft. Das ist von der Entfernung net so einfach. Die Kugel schlagt so verschieden ein, das ist ja brutal. Ja, so viel ist es nicht. Hinterm Van ist er, hinter dem linken Braunen. Gesicht, Kleidung, alles voll mit Blut. Beim Mann nichts. Und Alkohol? Auch negativ. Das gibt's ja net. Die einzuflößen, damit er nach Alkohol stinkt. Offensichtlich. Außerdem Kratzspuren an der rechten Hand, Würgemal im Nacken, eine Kopfverletzung und Er liegt hinterm Van und krabbelt da rum. Und seine Kumpel umlaufen uns hundertprozentig. Aber ich glaub net, dass se mich sehen. Die hören ja net einmal einen Schuss. Aber die Zusammenhänge müssen natürlich irgendwie. Informiert Sie doch bitte schön auch den Kollegen Menzinger, wenn er kommt. Ja? Ach ja, und wenn Sie mir einen Gefallen tun wollen, sagen Sie ihm nicht, dass wir da waren. Ja. Übrigens, Herr Batic, gestatten Sie mir, das brauche ich für eine kleine Gegenbegutachtung. Und wenn Sie mir einen Gefallen tun wollen, Bonbon vielleicht oder Chinatoillo? Die im Auto haben auch noch, gell? Die ist echt das Auto und die ist da schon. Wie weit weg von denn? Also 500 Meter, also jetzt, also rechts steht das Baum und Schuhe rein. Ja, steht das oder fahrt das? Momentan steht's. Lauf da hin. Jetzt kommt das Auto um und holt den Typen ab. Da lauft noch einer hin, gell? Ja, den mein ich. Wo lauft der? Hinterm rechten Van knockt er jetzt. Kannst du schießen? Nein, weil dahinter ist, den triff ich net. Ich seh bloß durch, das Buggy. Jetzt fahrt das Auto hin. Was ist denn jetzt? Okay. Also, Auto. Kommen zu mir. Es ist weiter nicht tragisch. Hast du geschossen, oder? Beim Einsteigen geschossen. Siehst. Jetzt mach dir einen schönen Abend. Ich hab dich ab morgen für den Tankdienst erkannt. Voll weg, oder? Sehr gut. Okay, dass du von dem Auto treffen und nochmal zusammenschießen kannst, das ist ein bisschen ein Scheißdreck. Ja, mit der Anzündung. Naja. Meine Herren, wenn diese Geschichte wochenlang durch die Presse geistert, der Image-Schaden ist irreparabel. Und ausgerechnet der Mann, der für Public Relations Helikopter haut ab. Also, Herr Huber. Ja, wir sind jetzt abgehauen. Ah, da liegt noch jemand. Wo? Direkt vorm rechten Van. Einer ins Auto eingestiegen, glaub ich. Ja. Ja, ich hab jemanden erschossen. Sturmvirus wurde von Lex getötet. Ja, warte mal. Wird der hier wieder gehen, meine ich. Ja, jetzt kann ich wieder mal. Ein herzliches Grüß Gott an alle Zuschauer. Ich seh einen laufen. Ja, ich seh einen laufen. Wo kommt denn? Oder wo ist er? Lauft der auch im Fahrzeug hier, oder? Nein, nein, der läuft weg von den Scheiße. Das ist der Herr Giesecke, unser Verwaltungschef. Reisinger, Generaldirektor. Nur noch warten. Erst einmal die Leichen, wo die NPCs spawnen, müssen wir uns Gedanken machen. Und sonst hat er nie was getrunken. Das ist ziemlich merkwürdig. Oder? Ja, ich lese es noch. Der wollt sicher warten, dass er so aufgelaufen war, mir ist mal blöd. Alter, den Fehler mach ich genau einmal, dann nie wieder. Ich hab so viel Scheiß, Mun geht mir halt langsam aus, aber weil ich so viel verschossen hab jetzt, ich hab net ganz umrissen, dass ich den Typ net triff. Das, den hab ich jetzt auf einen Schuss erwischt. Das ist komisch irgendwie. Ich glaube, der Hund noch. Ja, der folgt meiner Stelle. Wo hinten? Der muss ja da direkt hinter dem Hügel irgendwo sein. Rumluren werd er halt wie so ein von Sekt, aber ich rühr mich kein Millimeter. Gibt ja net. Fliegt über uns irgendwo, oder? Nee. Das seht ich, wenn ich mich net beweg. Und unterm Baum schon gleich 5 Minuten. Jo, passt. Bis nochher. Und Sie, Herr Giesecke, was sagen Sie dazu? Nichts. Ich kann dazu nichts sagen. Mission Supply Plane. Na, wir warten mal. Na ja. 8 Kilometer weit. Ich hör Auto, ich hör Auto direkt neben uns. Ist so ein Auto wieder? Ja, ja, fahrt direkt an mir vorbei. Ja, die haben mich aber net gesehen. Ja. Oh, leck, Alter. Ja. Ja, weiß der Teufel, die haben jetzt da unter uns hundertprozentig Leute aussteigen lassen, aber tausendprozentig. Ich kann nur eigentlich fast nur da, Alter. Ja, und ich seh nur Wald vor mir. Die, wenn vor mir stehen, hat's mich. Und find da mal aus, wie viele Leute da drin sitzen. Jetzt fahrt's wieder Richtung Rennen auf, gell? Das Auto. Ja, die warten bloß, bis ich nochmal schieß von da. Das ist ein Blödschiss jetzt. Jetzt haut wieder da noch. Das Ding halt beim Rennen ist jetzt direkt über das ist das. Das einfach gar nicht. Nein, wir schießen jetzt einfach nicht. Also, wenn sie aufsteigen. Außer sie sind zu dritt, dann ist es egal. Ja, aber einfach am Warten, weil das ist wurscht. Na, oder wenn sie so erschossen, nee, das ist so umgebracht. Aber die, mal. Bist du wie stark wir? Weil du ein bisschen rumgeflirtet bist. Flirtest halt jetzt noch ein bisschen mehr mit dem Mann. So einfach war's da noch nicht. Naja, dass das Ding halt nicht kaputt geht mit deiner Panzer-Ding, das ist ein Dreck. Ja, ja, die ersten Schuss hab ich genau gleich gehabt, weil du dann viermal aufs Auto geschossen. Und mit Reifen, Alter, schon auf den Reifen geschossen. Ja, ich hab auch drei, vier, die einen hat zwei Kugeln ins Kreuz und dann. Als der vom Hubschrauber aus mit seiner Taube. Ja. Die kommen jetzt da dann durch den Wald, Garantie. Ja. Warte einfach. Ja. Mein alter Sitz im Marienbad. Billig geschossen. Ist dir da in letzter Zeit irgendwas aufgefallen? Marienbad. Nein, mit dem liegt es, war da irgendwas anderes? Kann ich nicht sagen. Magst du Reis mit zu deiner Brezel? Oh, nein. Ich will den mit dem Apfel halten. Belgisch. Super leicht. Wart mal noch 5 Minuten. Dann hau noch hinten noch. Ja. Na, dann lass du. Wenn se den net gefunden haben. Obwohl, na, eigentlich keine Chance. Der steht gut drin. Kann man mal zu den anderen Lager, vielleicht steht da hier fort. Da, wo wir Tele-Typen gestern genutzt haben. Ja. Ich bin nicht sauer, ich muss arbeiten. Wir haben gedacht, wir könnten dir vielleicht ein bisschen helfen. Was suchst du denn in dem Video? Ich brauche den genauen Zeitpunkt, wo der Mann den Saal verlassen hat. Nach Aussage vom Nachtwächter ist er von dort aus direkt. Oh, da liegt doch der Loot. Ich scheiß auf Loot. Zwei sogar. Das dürfte dann in deiner Familie genau. Ich glaub mal. Hallo, dürfen wir uns das dann auch einmal anschauen? Ja, langsam, aber immer noch schauen, wir nicht gleich hinten. Bringst du es uns rüber, Carlo? Hm? Ich glaub, mal runter, Nick. Ja. Wenn du hinter mir bist, fang ich an. Ja, warte mal. Das war jetzt überhaupt nicht gut probiert damals. Da Gehirn schießt keiner, versprochen. Aber es ist nei vielleicht schon sein. Ja, glaub ich auch. 5 Minuten Zeit, wenn wir haben zum Hinkommen, dann rentiert es sich. Was, 7 Minuten? Ich fang an, es laufen an. Hat's mich angebeidelt. Ja, also ich fang du zuerst das Laufen, du bist weiter hinten. Also, wir schauen, wie Lost Das Chamäleon. Ist recht. Dann lauf ich. Ja, ich lauf auch schon. Gar nichts. Verstehst du? Deswegen rate ich dir halt. Naja, aber die ganze Zeit die Vermutung gehabt, dass die von da irgendwo kommen und jetzt da direkt aus die Steine rausreißen, dann triff ich mich nicht. Wobei, ich bin noch mit durch. Ja. Ich weiß nicht, ich muss mehr stehen bleiben. Ich hinterlasse gleich einmal. Dass ich hinten. Sie sind sicher hier wegen dem Tod von Kyoto und so weiter. Stille sein. Okay, jetzt weiter, gell? Langsam. Bin ich oben, sehe noch nichts. Oh, Landschaft ist auch so. Ja, gut, Landschaft ist auch so. Du bist schon beide hinterlaufen. Ja, vielleicht sind die ja im Lager und das ist so ein Stück am, oder? So ein Scherz. Ja. Oh, leck mich net so, Kimmer, das ist ein Hund. Ja, unten. Ah, da. Ja, unten in den Grünen. Ja, auf dem Mann. Das sind wir mal zum Turm, ja. Hab ich schon geschaut, ja. Zum Beispiel, dass er Dr. Meindl hier war. Hat der Nachtwächter aber gesagt, dass der Dr. Meindl den Festsaal verlassen hat und hierher. Ja, das war 12,7 Millimeter unten. Also, ja, wo ich immer. Besonders auch komisch, dass Sie so schreiben. Wissen Sie, Herr Haschek, wenn einer hier durchgeht und der wird ein paar Stunden später. Aber die Autos so kann noch nicht. Nein, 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 ein kann nicht. Also, ja, dann haben sie so Dinge. Kommt nicht hin und mit von das Weg ein. Oder was einfach muss sein. Was man so kann. Das ist wieder ein Boxen und ein Ei. Bist du abgesteigt zum Stick? Ja, tausendprozentig. Oh, jetzt weiß ich wenigstens, was das ist. Ja, ich hol mal einen Laster. Hier, lokaler Wirtschaftsteil, Seite 9. Erklärung des Betriebsrates der Benediktusbrauerei. Wenn das nicht in eure Theorie passt, dann bekennt sich die Leute Preis. Jetzt möchte ich wissen, wer dann aufgehört hat. Wie nimmt man ein Entfernungsmesser? Was man das? Ah, okay. Also, gut, ja. So, da haben wir bloß was zum Reparieren und dann noch. Oh, hier gibt es die. Ja. Du bist aber schnell. Net viel. Net viel, die han nochmal direkt 2 Meter an mir vorbeigefahren, haben mich net gesehen irgendwie und dann haben sie abgehauen. Es gibt wahrscheinlich den nächsten Plane Crash. Aber da haben wir jetzt nicht hingefahren. Ja, kommen wir weiter oben, ja. Dämmen wir nur, oder was dämmen? Nein, ich hab nur mal angestellt. Gut, gut. Ja, ja, aber es geht nichts über nur ein Fight und keiner stirbt. Hauptsache, wir fünf Schuss Batzen. Kurz. Ja. Laster. Wir fahren mit dem Laster. Karabiner, Karabiner, du meinst die SKS als Karabiner, oder was meinst du da für Waffen? Also ich find Mosin schon sehr geil. Ohne Visier auf kurze Distanz, mit Visier natürlich auch auf lange Distanz, wobei auf lange Distanz bin ich nicht so fit, muss ich sagen, das hat man auch jetzt vorher wieder grad gesehen. Ich glaub, dass ich 15 Schuss irgendwo in den Himmel aufgesendet hab. Aber ich mag das, wenn auf kurze Distanz gefällt mir das Visier, also das kann mir kein Ding. Ja, ich hab auch über das Magazin auf den anderen Typen irgendwo in Nirvana verschossen. Einen Schuss, einen Kill, gleich. Ja, den anderen hab ich dann auch auf einen Schuss getroffen, also ich hab's nicht verstanden. Aber gut, wahrscheinlich hab ich das Visier falsch eingestellt oder so. Naja. Ja, ich hab auf 500 eingestellt, aber drüber. Ja, ich hab auch fünf Schuss oder so auf den Reifen lassen, frontal, passiert überhaupt nichts, das ist voll der Scheiß. Ah, die Waffen kenn ich. Sorry, ganz ehrlich, die Waffen kenn ich wahrscheinlich nicht. Ist das ein Einzelschuss? Ja gut, Karabiner muss ein Einzelschusswaffen sein. Ich weiß nicht, geht nichts gut über die Mosin. Ganz ehrlich, was für ein Ziel, das dir besser gefällt zum Kimme und Korn zielen. Und ich find Mosin auf kurze Distanz auch ganz geil, wenn's damit umgehen kannst und einigermaßen shooterversiert bist. Aber ich weiß ganz genau, wie das ist, wenn's nicht ganz so flüssig läuft. Aber wenn du 20 Frames oder so zusammenkriegst, sollte das schon machbar sein. Ist bei mir auch gegangen und ich hab schlechtere Frames gehabt. Diesmal ins Lager, oder was? Ja, da irgendwo stecken lassen und da überall nicht weiter. Ja. Du kennst dich doch mit Computern aus. Kurzer Blick ins Lager. Wir sollten mal eine Software machen für Kinder. Magst du vielleicht bei Gelegenheit mal vorbeischauen? Vielleicht gibt's da Tipps. Was hast du für ein System? Ja. Ja, ja. Du, ich bin grad dermaßen im Stress mit meiner Entwicklung, das ist. Okay, Carlo. Nicht mal Software, lässt doch eine halbe Stunde Zeit haben. Ja, ich weiß nicht, ob dem Toni das so recht ist. Ja, passt eh. Ich mag das nicht, wenn die Waffen so fett ist. Das hab ich in Call of Duty auch immer gehasst. Deswegen bin ich ein ziemlich großer Fan vom Red Dot oder vom Holosight. Eigentlich mehr Red Dot, weil's der Rahmen kleiner ist und du mehr Sichtfeld hast. Habe die Ehre. User disconnected from your channel. Und ich hasse es, wenn die Waffen so fett ist und dei Händ und dei Arm dann noch behindert einersteht und dann die Hälfte vom Monitor eigentlich verdeckt ist. Und du den Gegner nimmer siehst. Wenn du mal kurz über ihn zielst und er verschwindet irgendwo und lauft dann vielleicht auch noch und dann triffst du ihn einfach nicht schnell genug. So geht's mir einfach oft, das hasse ich, deswegen mag ich das Red Dot einfach. Red Dot ist einfach geil. Und das, was ich da gestern gehabt hab, das Visier, wo du dann auch noch umschalten kannst mit Entfernungsmesser und so, das ist ganz nett. Vor allem in Arma und in DayZ halt auch, wo sich die Kugeln realistisch verhalten mit dem Abfall und so weiter. Und mit Bild auf und Bild ab kannst du übrigens dann mit der Mosin einstellen, wie das Visier eingestellt wird. Also auf welche Entfernung. Da musst du halt irgendwann einmal anfangen zum Schätzen, wie weit ist jetzt der weg. Aber das, glaub ich, brauch ich dir nicht verzählen, wenn du in einem Schützenverein bist. Ja, schade, leider. Was das? Schade. Eigentlich hätt ich schon mehr Bock gehabt, weil es ist schon Viertel nach 9, ich hab schon keinen Bock mehr. Ich hab allein auch keinen Bock mehr, kommt bloß ein Speier, Blödsinn raus. Ja, dann mach ich mal Ende für jetzt. Eventuell hat er eben noch Bock, irgendwas anderes zum Zocken. Eben noch Bock, irgendwas anderes zum Zocken. Gut, gut. Ja, Mister Leberkas, dann merci fürs Zugaffen wie immer. Ich denk, dass es morgen weitergeht, allerdings ein bisschen später. Muss auch sagen, dass ich müde bin. Schauen wir mal. Hau ich mich ein. Ich wünsche wohl zu nächtigen. Habe die Ehre.